Und somit grüß di bei Kurz einigschaut oder mal angspielt oder Sonstiges, wie du das immer nennen willst, das ist keine Formatchen. Wie du siehst, wir sind unterwegs im Monster Truck Championship und ich hab schon ein bissel einiprobiert, ein bissel üben. Es ist anders und ja, mit 1000 PS und 5 Tonnen unterm Hintern ist es halt ein bissel was ganz was Eigenes. Sollte man nicht vergessen haben, wenn ich das irgendwann mal ausstrahle, ist in der Videobeschreibung verlinkt Monster Jam, also die Monster Truck Liga, was es halt da gibt, gell? Und man muss aber eins dazu gestehen, gell? Es ist sehr arcadic, das auf alle Fälle, aber es macht irgendwie alles richtig. Ja. Dann haben wir, was ich da einmal gesehen hab, warte mal, jetzt muss ich kurz schauen, wo ist da die Kamerawechsel? Da, siehst du? So schaut das Ganze dann von innen aus. Sehen tu ich nix, weil sie grad einmal, weiß nicht, wie hoch ist so ein Monster Truck? 2, 2,5, 3 Meter? So was. Muss ich schauen, weiß jetzt nicht. Ich hab mir das zwar mal kurzzeitig einmal angeschaut, aber weißt du, wie das ist. Alter Mann vergisst sehr schnell. Warte mal kurz. Bist du deppert? Kurz einen Blick, gehen wir wieder zurück aussi. In die Kameraposition, die ist, ich glaub, die ist gescheiter fürs Gefühl. Warte mal kurz. Ja, das ist was, was Neues probierst und dann musst du nebenbei noch moderieren, das ist halt nicht immer einfach. Und irgendwie ist es so eine kleine, ich weiß nicht, keine Ahnung, wie du das siehst, aber ich hab halt ein bissel so eine kleine Faszination für die Riesenteile oder für die Riesentrümmer da an Monster Trucks. Ich weiß nicht, das hat so seinen eigenen Charme. Jetzt schauen wir mal nur, warte mal kurz, wo ist denn, ich hab ja das schon mal probiert dieser Tage, wo ist denn die eine Wand, wo du so einen schönen Backflip machen kannst? Ich glaub, die ist da hinten irgendwo. Die müsst, ah, da ist sie. Jetzt gehen wir da kurz in Position. So, gehen wir ein Stück zurück. Kruzifix, wie ist denn das gegangen? Ein Donut. Ein Donut hab ich dieser Tage auch schon mal geschafft. So. Können wir uns wieder in Position begeben. So. Kruzifix, wie ist denn das gegangen mit dem scheiß Donut? Ah, nicht mit dem Donut, mit dem Backflip. Ich glaub, so irgendwie. Warte mal kurz, da brauchst du ein bissel, weißt, das ist nämlich das Geile dran, du musst da doch ein bissel ein Gefühl haben in die Protzen, dass das ein bissel wenigstens dahin geht. Warte mal ganz kurz. Und vor allem musst du mit die zwei Daumen, da bewege ich mit dem rechten Daumen am rechten Stick und vorn mit dem linken Daumen den linken Stick. So. Also wie du siehst, es is sehr arcade-lastig. Gell? Aber grad das macht's ein bissel so Gaudi, gell? Ah, okay. Jetzt haben wir's so halbwegs heraus. Allerdings kotzt's mir jetzt ein bissel an, weil ich das scheiß Fasel da nicht schaff. Die Rolle rückwärts, wie is denn das gegangen? Wart einmal ganz kurz. Haben wir gleich. Ja, wie gesagt, ich werd jetzt das angespielt da, oder das kurz eingeschaut. Das wird nicht lang machen. Na, was wir probieren könnten, wir könnten's aber rückwärts probieren. Genau so. Ah, Super klasse, jetzt steh ich mit der Karosserie vorne. Okay. Probieren wir was Neues. Mal schauen, vielleicht kriegen wir noch was zusammen. Es macht irgendwie Spaß. Muss ich schon sagen. So. Ja, also wurscht, ob wir jetzt die Punkte haben oder nicht, das ist nur, dass ich's da mal zeig, gell. So, wollen wir vielleicht immer bessere. Ich hab sie schon zusammengebracht, auf zwei Radeln fahren, wart einmal. Super! Bua, du bist ein Trottel. So. Da brauchst halt viel Gefühl in die Fingerspitzen. So. Also das. Jetzt schau ich mir nur grad, wie is denn der Winkel von der Wand? Vielleicht is der gescheiter, schauen wir mal. So, probieren wir's nochmal. Kruzifix, ich glaub, ich bin zu langsam. Ah. Es ist irgendwie witzig zum, es ist wirklich witzig zum Zocken, ja. So. Aber mit ein bissel einer Eingewöhnung sollte es auch gehen. Dann probieren wir's mal von der Seite. So, da weg. Vielleicht schaffen wir's. Geil. so da. Und irgendwo hab ich mal gelesen, der schnellste Monster Truck hat knapp 170 km/h erreicht. Also es ist für die 5 Tonnen, was die an Gewicht haben, 5 bis 6 Tonnen, glaub ich, ist das schon, ja, ja, ja. Gut, dann machen wir jetzt zum Abschluss. Es gibt schon einen Karrieremodus auch. Den werden wir noch anschauen, beziehungsweise ein oder zwei Rennen bin ich schon gefahren. So. Und mal schauen, vielleicht kommt ja da mal irgendwann was. So was Kleines zwischen ein. Weil ich hab zwei oder drei Rennspiele, die mir doch interessieren. Also das zum Abschluss. Machen wir so. Aber brauchst so ein Gefühl, so ein Fingerspitzengefühl. Oben auf die Tasten, das ist ein Wahnsinn. So, da. Geil. Ein Somersault, jawohl! Haben wir noch irgendwas zum Abschluss? Warte mal kurz, ich schau mir da kurz ein Stück um. Vielleicht finden wir was für den Abschluss. Wie gesagt, vielleicht kommt in der Zukunft irgendwann mal was mit Monster Truck. Schauen wir mal. Den Rest werden wir dann eh sehen. Ah! Achso, sie werden mit dem... Bist du deppert, der Hund. Es sind schon geile Vehikel, ne? Da kannst du schon sagen, was du willst, gell? So, da. Und mit diesem Satz, den ich jetzt dann machen werd, verabschiede ich mich gleich einmal, gell? Und in der Luft, kurz vor der Landung, werden wir das Ganze dann beenden. Ich wünsch dir was, ich hoff, du hast einmal einen kleinen Einblick gekriegt in das Spiel, wenn's dir gefällt. Ja. Ich kann's jetzt momentan einmal nur empfehlen, es ist ein Spaßfaktor, es ist nicht einmal so teuer, glaub ich, was ich gesehen hab. Es ist einmal zum Einschauen wert und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Baba dabei!